Ciao. Ich dachte, du wärst das, was ich am meisten wollte. Aber heute weiß ich es nicht mehr so genau. Alles kommt mir so seltsam vor. Es regnet aus grauen Bleiwolken. Sie verbergen das himmlische Blau. Kaffee erhöht den Takt der langsamen Musik. Ein leiser Klang. Gestern haben sie mir von dir erzählt, wie du jetzt lebst, und nichts hat meine Wunden abgeschüttelt oder geheilt. Es schmerzt, dass ich heute keine Bilder von den Olivenbäumen mehr habe. Entferntes, verschwommenes Lachen zieht kurz durch meinen Geist. Ein Lachen, das wie die Blätter abgefallen ist. Die schwarze Flüssigkeit knurrt, als sie wie Lava aufsteigt. Die täglichen und nutzlosen Todesanzeigen aus der Zeitung. Der Kamin spendet mir köstliche Wärme. Und draußen regnet es. Sind es Tränen Gottes, die langsam niederfallen? Sie haben mir ein Bild von dir gezeigt. Du hast gelächelt. Du siehst glücklich aus. Und erstaunlicherweise bin ich froh für dich. Das Bewusstsein darüber, dass du gelogen hast, tut nicht mehr weh. Ich lache leise über mich selbst. Ich fühle mich wie ein König. Ich weiß nicht, was mit mir los ist, aber ich mag es. Eine neue Morgendämmerung, vielleicht ein neues Herz, ein offenes Herz, treu und nur Frieden für die Seele. Eine Hoffnung, vielleicht vergeblich, aber jetzt fühle ich keinen Schmerz. Ein geliebtes Gesicht verschwindet wie Nebel. Bernsteinfarbene Augen, die vom Leben für kurze Zeit verfärbt waren. Ich schmecke noch immer den Geruch des Meeres und zugleich den Wunsch zu leben. Ich möchte Liebe sagen können und wünsche mir zwei Lippen zum Küssen. Jetzt weiß ich, dass ich in meinem Kopf richtig bin. Ich verlor die Erinnerung an unsere Küsse und deine süßen, sanften Worte. Das Herz sagt, es ist vorbei. Aber ich fühle mich gut. Es ist nichts mehr übrig. Vielleicht eine gewisse Reue für die, die mich liebten oder nur so getan haben. Es regnet jetzt. Der Regen glänzt auf dem Gras. Bäche, die strahlend dahinziehen. Ich versuche mir, das Gesicht einer unbekannten Frau vorzustellen und muss über mich selbst lachen. Ich strecke die noch warmen Muskeln der Decke entgegen. Die Katzen schnurren an der Schüssel mit Milch. Es regnet, ja. Aber die Sonne kommt zurück. Und wie immer bin ich frei und beweine dies.